Ein Haus mit Urlaubsflair direkt an der Natur. Zwischen Bremen und Hamburg, in Heslingen, wartet hier ein Zuhause auf dich, das Raum für alles bietet, was Familie wirklich bedeutet. Auf 3 Etagen, 6 Zimmern und ca. 208 Quadratmetern findet man hier ein Haus, was Raum für Ruhe und Rückzug schafft. Und wer nach einem langen Tag Erholung sucht, findet sie hier in der Infrarotkabine und Sauna. Die Sonnenterrasse bringt das Drinnen nach draußen. Bei einem Glas Wein kann man den Kindern im Pool zuschauen und das alles nicht im Hotel, sondern hier im eigenen Zuhause. Häuser wie diese wechseln nicht häufig ihre Besitzer. Wenn du schnell bist, könnte es bald dir gehören.